Liebe Zuschauer, Freunde des Turbos, herzlich willkommen auf meinem Kanal. In dieser Videoreihe zeige ich euch den Umbau meines Kfz. Auf geht's! Hier haben wir das Fahrzeug, ein Golf 5 GTI mit 6-Gang DSG, Motorcode AXX aus Baujahr 2004 mit 200 PS und 280 Newtonmeter. Hier handelt es sich um einen Fünftürer mit Original 17 Zoll Alu-Felgen. Außerdem haben wir vorne Xenon-Scheinwerfer. Ein Blick unter die Motorhaube. Dort sehen wir eine Motorabdeckung. In diese ist der Luftfilterkasten integriert. Links vom FSI-Schriftzug in dem Loch ist der Öldeckel, der normalerweise auf einer Verlängerung sitzt. Diese ist eingeklebt, war aber undicht und der Motor hatte einen schlechten Leerlauf. Hier sehen wir die Ansaugung. Leider ist diese auf beiden Seiten schon abgerissen. Hier sehen wir den Tacho, aktuelle Laufleistung 209.000 Kilometer. Jetzt kommt eine kleine Hörprobe. Bereits verbaut ist das PCV-Fix von HG Motorsport. So sieht das PCV-Fix eingebaut aus. Links nochmal zu sehen die Verlängerung für den Öldeckel.